Hallo zusammen. Heute zeige ich euch, wie man so einen ganz normalen Standard-Kaminofen nach dem Heizvorgang reinigt. Wir sehen hier unten schon die Asche. Das ist der höchste oder der größte Teil, der gesäubert werden muss. Und hier ist auch so ein kleiner Brandfleck. Es gibt auch eine andere Art der Reinigung. Das ist die größere Reinigung. Da nimmt man sich das Ofenrohr vor. Das sollte man einmal im Jahr machen. Das aber ein anderes Mal. Was brauchen wir zum Reinigen? Das Kaminbesteck, reicht zur Notfall auch ein Handfeger, Glasreiniger und bei sehr, sehr starken Verschmutzungen, Geheimtipp, Backofenspray. Legen wir los. Reinigen ist sehr einfach und kein Hexenwerk. Wir öffnen die Klappe, könnt ihr immer wieder ölen. Das Besondere ist, die Klappe, ihr seht das, fällt immer wieder zu als Schutzmechanismus. Also muss man die Klappe irgendwie etwas festhalten, was jetzt natürlich mit einer Hand etwas schlecht geht. So. Dann nehmen wir hier die Begrenzer raus, dass wir besser drankommen. Nehmen uns dann den Besen und kehren die ganze Asche zusammen. Und wie ihr seht, ist unten auch schon ein Gitter. Und unterhalb des Gitters ist hier die Aschebox. So. Manche haben auch einen Aschesauger. Das geht natürlich auch. Was ich euch empfehlen würde, ist aber keinen Staubsauger zu nehmen, weil den könnt ihr danach nicht mehr benutzen. Die Asche ist zu fein. Die machen dann die Filter und so weiter und so fort kaputt. So sieht dann die Brennkammer aus. Ein bisschen Kohle ist hier noch drin. Das ist gar kein Problem. Manchmal noch so ein Stück Holz, was so leicht angebrannt ist. Das kann da auch ruhig liegen bleiben fürs nächste Feuer. So sieht dann die Ascheschublade aus. Kümmern wir uns um die Scheibe. Hier noch diese schwarzen Stellen an den Schamottsteinen, vielleicht ganz kurz dazu. Die kann man auch sauber kehren, muss man aber nicht machen. Und die Schamottsteine, die kann man einmal oder sollte man, mache ich jedenfalls, einmal im Jahr kann man die rausnehmen, auch hier oben, den an der Decke, und dann die Asche dahinter sauber machen. Quasi, wenn man vom Winterbetrieb in den Sommerbetrieb geht. Auch wenn man dann das Rohr hier oben säubert. Kümmern wir uns jetzt noch um die Scheibe. Wie gesagt, ich nehme mal Glasreiniger und sprühe einfach alles ein. Tatsächlich ist dieser Fleck noch nicht ganz weg. Dafür nehmen wir jetzt mal unseren Geheimtipp Backofenspray. So, wenn man jetzt von außen guckt, sieht man es dann deutlich. Ist der Fleck quasi hervorgehoben. Das lasse ich immer so eine Minute einwirken und mache es dann mit Küchenpapier nochmal weg. So, machen wir es mal sauber und ihr seht schon mal hier, wie gut der Dreck weggeht. Jetzt gleich noch einmal mit Glasreiniger drüber, weil der Ofenreiniger ein bisschen seifig ist. Ich mache jetzt meistens immer Folgendes: So lange wie ich brauche, um die Asche wegzuräumen, stelle ich immer einen von diesen Begrenzer hier rein, dass ein bisschen die Klappe auf ist und so die Luft zirkulieren kann und die Scheibe noch etwas trockener wird. Aber ihr seht ja jetzt schon mal, der Kamin als solches ist schön sauber. Natürlich ein bisschen Asche liegt noch da. Wir benutzen den aber auch tagtäglich. Das heißt, so für den täglichen Gebrauch ist er sauber genug. Hier die Schamottsteine, wie gesagt, die Asche dahinter und auch das Ofenrohr, das machen wir einmal im Jahr sauber. Da nehme ich euch auch gerne mit. Die Ascheschublade ist wieder geleert. Also ist es jetzt an der Zeit, alles wieder zusammenzubauen, einzuräumen. So. Wir setzen wir die Begrenzer wieder ein. Nummer 1 und Nummer 2. Wie man die sauber bekommt, weiß ich jetzt auch nicht, leider ehrlich gesagt. Hier mal darauf achten, dass hier so ein Spalt ist zu den Steinen. Und zu guter Letzt die Ascheschublade. So, und die Teile kommen natürlich auch weg. Wir wollen ja kein Papier verbrennen. Und das war's. So habt ihr einen sauberen Kaminofen. Die kleine Reinigung.
Ach ja, und das ist übrigens eine Variante, wie man den Kamin aufbauen kann. Das sind ehrlicherweise nicht die besten Anzünder dafür. Ja, Asche über mein Haupt. Wie das geht, zeige ich euch demnächst. Und jetzt zum Abschluss, wo sich der Kamin gerade entzündet. Klar, hier unten hat man so ein bisschen Asche noch. Und ich weiß nicht, ob man das jetzt so sieht. Den einen oder anderen Streifen sieht man dann. Jedenfalls jetzt mit dem puren Auge noch auf der Scheibe. Aber ihr habt eine schöne, saubere Brennkammer. Und das sieht auch gleich viel, viel schöner aus, wenn das Feuer in einem sauberen Kamin brennt. Davon losgelöst sollte man übrigens immer wieder den Kamin reinigen, damit genug Platz in der Aschekammer ist und auch grundsätzlich seine Sachen halt pflegen. Euch viel Spaß. Danke fürs Zusehen.